Oben Sonnenstein, hier schon wieder Nebel Total ungewohnt wieder auf 27.30 Uhr gefahren Ich bin jetzt die letzte Zeit auf dem Stream gefahren und auf 6.30 Uhr Das ist so ungewohnt weil ich die ganze Zeit mit dem Downhiller mit 26 gefahren bin weil das jetzt wieder so ist und der lange Radstand und alles Ich bin beinahe auf dem Fleck gelandet Deswegen habe ich es abgewohnt Ich bremste da immer ab Ich eigentlich auch, aber ich habe mich unterschätzt Ja, ich bin zweimal schon dort komplett im Fleck Einmal mit dem und einmal mit dem Downhiller Leider jetzt Hier die Geschichte Ich bin jetzt die ganze Zeit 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 Immer wegen Joe falle ich, Mann Ich habe dich nur noch fliegen sehen Ich habe es mir schon gedacht So wie du weggerutscht bist Ich wollte bis da oben nochmal festlegen Ja, weil ich dir das gestern gesagt habe habe ich gedacht Gucken ob der heute gelernt hat und dann sehe ich ihn nur wegrutschen Nein, du bist hier oben Du bist hier auf den Wurzeln schon weggerutscht Da oben? Ja, du bist da schon weggerutscht Aber du musst halt genau da rein Weil ich bin sonst auch immer hier geradeaus gefahren Aber der Stein ist immer scheiße Der Stein? Oder der? Ne, wenn du hier fährst Hier ist scheiße, hier rutschst du auch weg Deswegen fahre ich immer hier Und ich fahre immer hier So habe ich mich gewöhnt Ja, aber dann rutschst du unten Wenn dann der, wo du gerade draufstehst Wenn der nass ist, dann rutschst du da immer weg Deswegen fahre ich ihn hier oben Ja, aber hier oben fährst du den voll gut Also ich bin hier oben besser gefahren als unten Ich bin mit dem Vorderrad hier und ich bin da irgendwie weggekommen Seht man hier So bin ich den so seitlich weggekommen Also ich fand den hier super Das ist unten Ich finde den unten schlechter Weil der hier unten, wenn du dann da, wo du draufstehst Wenn der nass ist, dann rutschst du da voll weg Und wenn du hier oben fährst, dann fährst du den viel besser Dann fährst du den nicht so schräg Ja, ja, ja Ich bin wohl voll weggerutscht Ja, ja Ich fern Ja, ich bin super Ich bin sicher wir sind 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 Untertitelung des ZDF, 2020